Ja, unser nächster Patient stellte sich mit Oberbauchschmerzen vor und in der Gastroskopie ergab sich dann der Zufallsbefund eines submukösen Prozesses im Magenkorpus. Herr Chefarzt, und nun? Ja, Manuel und Jürgen, dieser Patient ist ein Kollege, er ist Neurochirurg, kommt von weiter her und hat gesagt, dieses Ding kann er nicht akzeptieren, dass es drin bleibt und wir sollen das unbedingt wegmachen. Und ich habe dann mit ihm geredet, ob wir das nicht hier im Rahmen von Endoskopie live machen können. Und er hat gesagt, gar kein Problem, seine Tochter wohnt hier in Berlin und er kommt vorbei und er plant sich das ein. Und wir haben gerade geredet, Alana, es ist kein großes Ding wahrscheinlich, das rauszumachen. Endosonografisch ist es ein echoarmer Tumor. Es ist, ich zeige es mal von der Lage her, hier unten ist der Pylorus. Ektopes Pankreas wird es eher nicht sein, da wäre die Lage hier unten. Ja. Das geht hier zur Angulusfalte hin, geht ein Stückchen höher. Ein Gist kann es theoretisch sein, aber passt auch nicht so, die sind glatter und runder. Genau. Ein Lipom ist es endosonografisch nicht. Was hast du für eine Idee? Was glaubst du? Also ich glaube eher, dass es schon irgendwas in Richtung Adenomid-Hygrid-Dysplasie geht oder sogar ich glaube schon, ich glaube nicht, dass es ein echter submuköser Tumor ist. Aber die Endosono, die mir der Kollege da mitgeschickt hat, Ja. und es ist ja so erhaben, so oben rauf. Aber die Oberfläche ist nicht ganz, ja, nicht ganz glatt. Also ich weiß auch nicht genau, was es ist. Ja, dann müssen wir es rausmachen, Dann oder? müssen wir's rausmachen. Wenn wir nicht wissen, So was ist es ist und Biopsien Genau. haben, aber Biopsien haben, also externe Biopsien haben nichts ergeben. Ja? Und mit ESD oder mit Schlinge? Naja, Schlinge rumlegen, sagen jetzt viele, ja klar, legt die Schlinge rum, fertig, aber wenn man weiß, dass es in der Endosonographie in der Submucosa liegt, dann hat man natürlich ein Risiko, wenn ich hier die Schlinge nur drum lege, dass ich nur eine Spitze abschneide und der Rest bleibt innen drin. Ist es. Also ein kontrolliertes Abtragen mit ESD. Genau. Ja. Und ihr seht, ich habe schon ein paar Markierungen gemacht, ich habe die jetzt relativ kurz gemacht, weil wir wollen ja fertig werden und eigentlich wollen wir euch ja noch zwei andere Dinge zeigen an dem Fall. Das ist nicht die Pointe hier, dieses kleine Ding rauszumachen. Und das Messer haben wir auch schon mal gezeigt. Ich zeige es nochmal hier, das ist dieses Messer von Erbe, Flex Knife 1,5 E-Type, mit dem man unterspritzen kann. Im Magen ist ja anders als im Esophagus oder im Kolon die Mucosa ein bisschen dicker. Ich versuche jetzt mal, ob das geht mit Unterspritzen. Und ihr seht, das hat jetzt keinen Effekt gehabt. Was man dann machen kann, man kann einen kleinen Stromstoß einmal geben und auf der Stelle bleiben und dann unterspritzen. Ja, kommt aber immer noch nicht schön, aber ein bisschen, doch, es kommt ein bisschen. Ne? Aber der Zugang ist ein bisschen schwierig, Zugang ist oder? schwieriger. Ne? Ich gebe nochmal einen kleinen Schuss reinschneiden und jetzt nochmal Injektion. Jetzt kommt es aber hier. Jetzt kommt es aber. Ne? Und das ist der Riesenvorteil, ich kann gleichzeitig injizieren und gleichzeitig schneiden. Und ihr seht jetzt hier, ich habe ein Lifting erreicht und jetzt kann ich mit dem Endocard I hier quasi entlang meiner Markierungen anfangen zu schneiden. Nur oberflächlich die Mucosa. Ich kann wieder injizieren und kann wieder den nächsten Schnitt setzen. Da bin ich einmal abgerutscht. Ja, das ist noch sehr oberflächlich, da muss ich gleich noch ein bisschen tiefer machen. Ja, ich bin ja in so einer Position hier, wo ich so aufgeschoben bin. Das ist nicht ganz bequem. Und ich injiziere wieder. Gut, und jetzt gehe ich mal zur anderen Seite rüber, weil das wahrscheinlich die einfachere Seite ist hier. Injiziere wieder. Ja, da geht es jetzt nicht so richtig schön hoch. Ja, hinten kommt hinten kommt's. Dann kann ich von hier quasi. Ihr seht die Peristaltik hier, ganz heftig. Ne? Können wir ein bisschen Buscopan haben? Jetzt gehe ich von hier quasi kontrolliert hier nach unten zum Schnitt. Bei dem Pentax-Endoskop ist der Arbeitskanal ein bisschen mehr mittiger, nicht ganz so weit links wie bei Olympus. Hier sieht man schon in die Submucosa rein. Gut.
Jetzt geht es dort oben weiter, von hier aus wieder weiter, wieder injizieren. Spannend wird es nachher, wenn wir uns unten drunter arbeiten, wie es dann aussieht. Meistens sind die Teile ja weißlich. Ne? Mal gucken, was kommt. Gelb wäre blöd, das wäre fett, dann hätten wir eine Fehldiagnose gehabt. Jetzt muss ich gucken, wie ich dort oben rankomme. So in dieser Position, seht ihr, schiebe ich mich weg. Jetzt versuche ich es mal ganz von oben. Quasi etwas begradigt, etwas Luft abgesaugt. Ja, die Position an der ist doof. Das ist wirklich schwierig. Ja. Position ist doof. Ne? Hier. Ja. So, jetzt geht's. Und zack, rutsche ich Sigi, wieder das rüber. Ganze ist auf einem guten Weg. Dürfen wir den Chef des Hauses ein paar Minuten alleine lassen und mal gucken, was der Helmut da drüben macht? Immer. So machen wir es dann. Ne? Und dann werden wir das dem Sigi sagen. So, ich habe das mitgehört, dass ich jetzt im anderen Zimmer bin und nicht im Chefzimmer. Das stimmt auch. Wir haben jetzt hier einmal umschnitten und ihr seht, wir haben schon unten schon präpariert. Und die Lage ist verdammt doof, weil dieses Ding immer da reinfällt und wir kommen da nicht richtig runter. Alana, kannst du mir das nicht mal hochhalten einfach? Sorry, Sigi, da kann ich dir nicht helfen. Du musst dir was anderes überlegen. Dann muss ich es alleine machen. Wir haben ja heute schon verschiedene Traktionsmethoden gesehen, entweder mit Gummi oder mit Zahnseide, die Clipline. Und was wir hier haben, ist, wenn ich es richtig weiß, eine Weltpremiere. Alana, dir ist auch nicht aufgefallen, dass ich irgendeine besondere Kappe habe und irgendein besonderes Instrument habe, oder? Nee, die Kappe sieht eigentlich völlig die normal reguläre Kappe völlig aus. normal aus. Aber jetzt guck mal, was ist. Hier unten ist mein Messer und ich habe hier oben, kommt noch ein Greifer. Guck mal, mach mal auf. Jetzt habe ich hier einen Greifer und kann hier oben zugreifen. Ja, mach mal zu, Henny. Jetzt kann ich hier greifen und kann ja das ganze Ding hier hochziehen. Oh, ja? okay. Und wie machen wir das? Mal die Kamera auf meine Hände und aufs Endoskop einmal zoomen jetzt. Sie sehen, hier ist ein zusätzlicher Arbeitskanal angebracht. Das ist der sogenannte AWC Duo von der Firma Ovesco. Den gab es bisher auch schon, aber den gab es ohne Integration der Kappe. Und was ist das Besondere? Sie sehen hier diese Halterung. Sie sehen hier den zusätzlichen Arbeitskanal, der dann durchs Endoskop einmal durchläuft. Und damit habe ich die Möglichkeit, zwei Instrumente einzubringen. Und wenn ihr mal das kurze Video zeigen könnt. Hier sieht man es nochmal. Mal aufmachen. Aufmachen, den Greifer aufmachen. Genau. Und zumachen. Ja. Und auf zu. Und jetzt sieht man das Endoskop quasi mit diesem Arbeitskanal, der nach vorne geht. Und die Besonderheit ist jetzt, dass in der Kappe, und die sieht wirklich aus wie eine normale ESD-Kappe, vorne integriert der Ausgang vom zweiten Arbeitskanal ist. Und damit habe ich innerhalb der Kappe die Möglichkeit, zwei Instrumente vorzuschieben. Und den nächsten Vorteil, den wir haben werden, ihr habt ja wahrscheinlich gerade gesehen, ja, Video reicht, danke. Ihr habt ja gerade gesehen, das bringt mir jetzt nicht viel, wenn ich jetzt quasi von oben greife, komme ich nicht nach unten. Aber wir haben eine andere Möglichkeit. Wir können einfach Messer und Greifer tauschen. Und gucken mal, ob es dann besser geht von der anderen Seite. Jetzt gehe ich mit dem Greifer durch den normalen Arbeitskanal einmal rein. Jetzt kommt mein Greifer unten raus und ich gehe mit dem Messer durch den AWC-Arbeitskanal rein. Jetzt kommt mein Messer von oben. Ja, gleich müsste es kommen. Da kommt das Messer von oben. Und ich versuche jetzt mal mit dem Greifer von unten, das Präparat zu fassen. Mal aufmachen, Henny. Ich fasse es jetzt hier. Mal zumachen. Ja, wir können ein bisschen mehr fassen. Nochmal aufmachen. Fast ein bisschen mehr. Ja, zumachen. Ah, man sieht, wie das derb ist. Habt ihr das gerade gesehen? Mach nochmal auf. Vielleicht können wir mehr fassen. Und langsam zumachen. Ja, langsam zu. Jawohl. So, jetzt kann ich mir das hier wegziehen und komme mit dem Messer von oben und kann jetzt hier quasi, Pierre, geh mal raus mit dem Messer. Ich kann jetzt hier wieder injizieren. Der Nachteil ist, wir sind ja gewohnt oder wir wollen ja immer kurze Wege haben. Ja? Das ist jetzt hier ein bisschen anders. Ich kann es mir mal ein bisschen ranziehen noch, dann geht es wahrscheinlich. Ja? Weil wir wollen ja immer mit relativ kurzen Messer arbeiten. Aber jetzt habe ich die Möglichkeit quasi mit dem Messerchen hier von oben zu schneiden und in die andere Richtung quasi mich zu drehen. Und wieder in die andere Richtung. Jetzt klappt das Ganze hier oben auch schon ordentlich auf.
Ich gebe mal noch mal ein bisschen Injektion rein. Und wir wollen uns ja annähern dem, was die Chirurgen machen, nämlich Traktion, Traktion und wie bei der Laparoskopie quasi mit 2 Armen. Dass das noch nicht perfekt ist, ist klar, aber das ist so ein Weg hin zu einem zweiarmigen Arbeiten und hat einen Vorteil im Vergleich zu einem Zweikanalendoskop. Warum ein Zweikanalendoskop? Da kommen die beiden Arbeitskanäle sehr eng aneinander raus. Und hier habe ich doch einen weiteren Weg und ihr seht jetzt, wie das untere, ich zeige es nochmal, wie ich hier Traktion ausüben kann und gleichzeitig mit dem Messerchen von hier oben arbeiten kann. Was uns gestört hat, ist im Vorfeld jetzt, als wir schon präpariert hatten und auf euch gewartet haben, dass wir den Tumor noch nicht gesehen haben. Wir haben überlegt, ob er zu hoch ist oder ob er in der Tiefe ist. Aber gerade eben beim Greifen hat man gesehen, dass es doch hart und derb ist, ja, dass da doch was drin ist hier. Ne? Und dieses Schneiden von der anderen Ebene ist natürlich auch nicht ganz verkehrt. Das kann hilfreich sein, wie in diesem Fall, weil ich habe mir echt schwer getan, quasi von unten an diese Stelle gut ranzukommen. Ja, mein Wasserstrahl geht natürlich jetzt unten dran vorbei. Da muss man wieder, jetzt blutet es wieder ein bisschen unten drunter. Musst du die Zange stabil halten? Nee, kann der Kameramann einmal zeigen. An der Zange mache ich im Moment gar nichts. Ja. Geh einmal drauf. Ich bin hier nur am Messerchen und drehe mich hier quasi und das bleibt quasi stehen und klafft oben langsam immer mehr auf. Ja. Ja, und das ist der Zug an der Zange und das ist der Zug am Messerchen hier. Also eine neue Form der Traktion und jetzt sieht man schön, wie es da hinten aufgeht. Ja, ne? Super. Ja? Sieht super aus. Wow. Nicht schlecht. Ja, das ist das, was wir ja wollen, solche Traktionen. Ich gehe mal mit dem Wasser wieder rein, spüle ein bisschen. Jetzt muss der Tumor entweder oben drin sein oder unten drunter. Genau, unten. Das haben wir uns nämlich auch schon vorhin überlegt. Ja, aber wo es jetzt so hart und derb war, glaubt man schon, dass es unten drunter ist. Ja, aber ihr seht das Prinzip von diesem... Im Resektat. Im Resektat, genau. Ja. Ja, aber das ist die Koordination dieser zwei Channels du greifst halt gerne verkehrt. Ja, du willst einen normalen Arbeitskanal greifen. Weil du es halt umgetauscht hast. Genau. Ja, jetzt sieht man, wie es geht unten weg. Schön. Ja, du musst auch gar nicht nachgreifen. Ne? Man könnte sich ja überlegen, die Zange noch mal zu positionieren, aber das geht super mit dem ersten Griff. Ja, durch Drehung und Zug habe ich das jetzt hier. Also wie gesagt, ich war da ein bisschen beteiligt bei der Entwicklung bei Ovesco, habe ihm ein paar Tipps gegeben und das Produkt ist jetzt seit 2 Wochen, wenn ich es richtig weiß, CE-zertifiziert und wir haben 3 Eingriffe jetzt bei uns gemacht. Das ist jetzt der 4. Eingriff dieser Art, den wir durchführen. Gibt es bisher nur fürs Gastroskop, kommt aber demnächst auch fürs Koloskop. Und jetzt seht ihr, wie wir in dieser schwierigen Position relativ rasch mit Hilfe von einem zusätzlichen Greifer den kleinen Befund hier gleich entfernt haben. Ich muss jetzt hier einmal noch rein. Ich versuche es mal noch ein bisschen weiter wegzuziehen. Wie gesagt, das ist ungewohnt, dass man so in der Entfernung arbeiten muss. Das ist jetzt nicht hilfreich. Jetzt machen wir das Gegenteil. Ich ziehe es mir ein bisschen näher ran. Hier. Ja, und dann muss ich jetzt, das war wieder der Fehlgriff. Ja, jetzt muss man hier hinten einmal reingehen und jetzt hier den Final Cut quasi machen. Ja, noch eine kleine Ecke. Jetzt habe ich keine Spannung drauf, richtig? Es gibt 2 Möglichkeiten. Entweder ich greife nach oder ich krieg's so schon durch. Ja, die Spannung fehlt hier. Aber wir zeigen es einmal, wie das geht. Die fehlt überhaupt nicht, Sigi, die Spannung. Wir sind wirklich beeindruckt und das neue Tool scheint wirklich... Ich greife es jetzt einfach noch mal ein Stückchen näher dran an meiner Schnittebene und dann müsste ich es besser hinbekommen.
Ja, jetzt machen wir mal langsam zu. Halt immer noch weit weg. Nochmal aufmachen. Ja. Geht dort hinten rein. Versuche ein bisschen näher dran zu kommen. So, und jetzt zumachen. Jawohl. Ja? Jetzt müsste es besser gehen. Jetzt kommt das Messerchen da oben. Ja, wahrscheinlich mit Schneidestrom einfach. Und zack, weg ist es. Ja? Und jetzt kann ich das natürlich auch gleich, weil ich es im Greifer habe, gleich reinziehen und quasi bergen. Ja? Das haben du und Ovesco wirklich pfiffig gelöst, diese Geschichte. Das ist ein vielversprechendes neues Tool. Vielen Dank euch beiden für die Demo.